Warte mal. Ja, sag doch mal, Buam. Was hat's denn des? Jetzt sitzt er wieder da hinten schon beim Grillen. Viere mit dir. Mit dir bin ich noch net fertig. Einer, ha? Jawohl. Jetzt heißt's Füße ab. Moment. Nehmen wir natürlich mit. Die blöde Orkwaffen. Die bringt zwar uns nix viel, aber sie bringt Kohle ei. Das is die Hauptsach. Wie viel sind das noch? Ja, wo geht's denn da hin? Jetzt gehörst du mir. Da schau her, der Speer. Auf jeden Fall ist der Speer tot. So, eben einen Herzstillstand erlitten. Bleib stehen, Mara. Oh, der Makosch. Au. Ins Bein. Der Feldherr, schön. Aber ich glaub, in dem Zweikampf bin ich ihm unterlegen. Weil ich nicht besonders fit bin. Ja, warte mal, Kumpel. Zum Saufen muss schon mal Zeit sein. Jetzt komm ich. War nix. Hey. Geschickt abgewehrt. Ich glaub, ich sollte flüchten. Ich bin gleich tot. Den hab ich ein bissel unterschätzt. Gleich nochmal. Ja, pass auf. Der wilde Hund, der. Jetzt. Der letzte Hieb. Weg das. Und es war der letzte Feldherr. Das heißt, wir haben die Mission erfüllt. Geil. Wird eh mal Zeit. Jetzt haben wir uns schon eine ganze Weile durch die Stadt prügelt. Da wird es eh mal Zeit, wann wir fertig werden. Eine Truhe. Aber ohne Dietrich. Scheiße. Weil ich grad dran gedacht hab. Gleich mal gespeichert. Aber einen haben wir noch, oder? Da ist er. War nix, Kumpel. Geh weiter. Ein Hieb noch. Und? Nicht ganz. Er kämpft um sein Leben. Ich genauso. Aber ich war ein bissel schneller. Auf jeden Fall haben wir jetzt die Orks weggehaut. Kein Schwein mehr da. Ich brauche einen Dietrich. Waffenbündel. Un sunst hammer nix, gell? Scheiße. Nix zum Abräume. Wart emal, er do. Mühlstein. Kein Schwein braucht einen Mühlstein. Was is denn do hinten? Oh, der Friedhof. Ja, un do draußen? Die weite Ferne. Irgendwo do draußen is Khorinis, gell? Die schöne Hafenstadt. Un ich muss zugeben, in Khorinis tät ich persönlich aa gern wohnen. Ich glaab, des war saugeil. Ein paar Kräuter. Waldbeeren. Noch Waldbeere. Sonnenkraut. Un do hammer Herrscherkraut. Ganz gut. Des anner loss ich steh. Des brauch ich net. Ich möcht jetzt endlich dorfischauen. Do hammer ja vorhin eine Garde gsehn. Der wird wahrscheinlich irgendwo Rhobar sei. Der König von Myrtana. Was wird denn des sei, ha? Ein Wachturm. Ich schau mol schnell rein, oder? Weil mer grad do sind. Es kann ja nie schaden. Eine Truhe. Mit zwei Fläschchen. Ganz gut. Dann kann ich mer wieder ein paar Heiltränke brauen. Gleich nochmal. Wenn's geht, mit Dietrichen. Natürlich net. Do wär ein Enjoined. Oh, schön. Do geht's weiter, Vieh. Verschlossen. Scheiße. Un jetzt hammer erummert. Ja, wer is denn des do? Des is Tordir. Treibt der do rummert? Na endlich. Ich dachte schon, ich müsste hier verrecken. Was machst du hier? Blöde Frage. Beim Kampf gegen die Orks bin ich hier gestrandet. Jetzt komme ich alleine nicht mehr in die Burg zurück. Jetzt schon, Kumpel. Los, beweg dich. Ich bring dich zurück in die Burg. Bist du sicher, dass wir das überleben? Na gut, mir bleibt ja keine Wahl. Folge mir. Was, ich soll ihm folgen? Ja, wenn er meint. Wow, schau dir des an. Des is eine geile Aussicht. Un do drüben is irgendwo Ardea, gell? Do hinten sieht man den Leuchtturm. Der Leuchtturm von Jack. Un daneben misst Ardea sei. Geil. Ja, wart einmal. Alter. Kannst du net warten, ha? Ach so, ja, wart schon. Ja, wo lauft denn der hin? Hinten nochmal. Ja, kennst dich du schon aus? Ich denke, wärst du nicht gewesen, wäre ich da drüben noch verreckt. Hier, nimm diese Heiltränke als Dank für meine Rettung, Fremder. Drei Heiltränke. Ja gut, immerhin. Besser als gar nix. Jetzt hammer auf jeden Fall do erummert, gell? Ich glaub, des war der letzte Widerstand, oder? Vom König. Der Händler. Ah, der Problemlöser. Na dann komm mal her, du Mistkerl. Tja, lass mich mal sehen, wie ein beschissener Held aussieht. Entspann dich. Ich bin gekommen, um euch zu helfen. Da bin ich mal gespannt, wie du unser Versorgungsproblem lösen willst. Wie kann ich euch helfen? Wir sind von der Außenwelt abgeschnitten, Mann. Wir verhungern. Wir brauchen mindestens 30 Laibe Brot. Jedoch werden wir alle bald vor Entkräftung umkippen, wenn wir kein Fleisch zwischen die Zähne kriegen. Wir brauchen an die 30 Stück gebratenes Fleisch. Verstehe. Verstehe? Das ist alles, was du dazu zu sagen hast? Und der möcht 30 Stück gebratenes Fleisch. Ja gut, kaa Problem für mich, gell? Hier sind deine 30 Stücke gebratenes Fleisch. Ich kann's nicht fassen. Du beeindruckst mich. Du bringst uns Fleisch. Einfach so. Hier. Vielleicht kannst du das da draußen gebrauchen. Ich glaube, ich muss meine Meinung über dich noch mal überdenken, was? Und dann möcht er noch 30 Laibe Brot von mir. Jetzt is die Frage, wie viel hab ich dabei? Im Moment hab ich 19 Stück. Aber es sollte kaa Problem sei, noch 11 Stück aufzutreiben. Also normalerweise. Der da hinten. Alter, was tust du da? Ja gut. Vielleicht durch den Heiligen Geist. Eine Truhe. Ja, stört des an? Normal nicht, oder? Ich bin ja der Held. Da geh ich rum. Scheiße. Und da hinten gleich nochmal. Und da haben wir Brot. Das heißt, wir brauchen grad noch 10 Stück. Du hast doch sicher noch Wichtigeres zu tun, oder? Allerdings. Ja, sagt's mal, habt ihr einen Chef? Kobrin. Gut, dass du kommst. Verdammt noch mal. Ich hörte schon, dass ein vielversprechender Mann von draußen gekommen ist. Wenn ich dich so ansehe, muss ich sagen, sie haben nicht übertrieben. Ich hoffe, die Situation da draußen ist nicht so hoffnungslos, wie hier alle behaupten. Zum Teufel. Bist du hier der Oberbefehlshaber? Ja, verflucht. Und es ist ein Höllenjob. Ich muss zum König. Jawohl, das musst du. Er wird sich freuen, den Teufelskerl zu sehen, der es von draußen hierher geschafft hat. Geh hoch in die Burg. Er wird schon auf dich warten. Wie ist die Situation hier in der Burg? Es ist verdammt noch mal viel schlimmer, als es aussieht. Wir haben einfach zu viele Verluste zu beklagen. Das lässt selbst einen harten Mann wie mich zweifeln. Die fünf Feldherren der Orks sind tot. Verdammt! Ich wusste, du würdest hier etwas bewegen. Aber herrje! Du bist der beste Kämpfer, den ich je getroffen habe. Und ich habe schon viele gesehen. Gutes Gold für den glorreichen Sieg. Tja, Kumpel, ich bin ja aa Bayer. Wie kann ich helfen? Letzte Nacht hatten wir ein Scharmützel mit den verfluchten Orks aus dem Ostflügel der Stadt. Die Misthunde haben uns auseinandergetrieben. Einer meiner Männer hat es nicht mehr zurückgeschafft. Sein Name ist Tordir. Er versteckt sich irgendwo im Ostflügel der Stadt. Wenn du uns helfen willst, dann finde ihn und bring ihn sicher wieder zurück. Ach so, kein Problem. Den haben wir schon. Ich hab den Paladin Tordir gefunden. Der verfluchte Idiot. Tordir ist wieder wohlbehalten in der Burg angekommen. Gutes Gold für gute Arbeit. Hier, nimm, du Teufelskerl. Würdest du mich im Kampf unterrichten? Ich weiß nicht, ob man einem Hundesohn wie dir noch etwas beibringen kann. Aber ich werd's versuchen. Würdest du mich im Kampf unterrichten? Ja, pass auf, der kann uns noch was beibringen. Aber was? Auf jeden Fall net Armbrust, oder? Das brauchen wir net. Wir sind Bogenschütze. Und der Umgang mit großen Waffen, den brauchen wir normal aa net. Wie wär's denn mit ein bissel Stärke, ha? Nur weiter so. Das glaub ich schon nie. Jetzt haben wir nämlich 225 Stärke. Und noch 20 Lernpunkte. Pass mal auf, warte mal. Ist das König Rhobar, ha? Die Statue da. Schauen mer mal uff.